Bitte schon, liebe Studenten. Ja, jetzt kann ich mal sehen. Einige Freunde sind immer begeistert und sie sprechen heute über ihre Erfahrung. Wie haben sie mit der deutschen Sprache begonnen? Wie war ihre Erfahrung, beziehungsweise wie ist ihre Erfahrung? Wann haben sie damit begonnen? Und. Das ist wirklich ein wunderbares Thema. Und Kelvin, du kannst damit beginnen. Man kann auch Tipps geben. Was ist Ihnen wichtig? Hallo, guten Tag alle zusammen. Guten Tag. Ich begrüße Sie ganz herzlich zu meiner Präsentation. Unser heutiges Thema ist sehr informativ für alles. Das Thema meiner Präsentation ist Deutsch lernen, meine Erfahrung an der Sprachschule. Ja, von einem Jahr habe ich angefangen, Deutsch an der Sprachschule zu lernen. Am Anfang war es für mich sehr schwer, weil ich keine Vorkenntnisse hatte. Ich musste das Alphabet, die Aussprache und die Grammatik von Grund auf lernen, besonders die Artikel, die das. War am Anfang eine große Herausforderung, aber mit der Zeit wurde es besser. In meiner Sprachschule hatten wir sehr nette Lehrer und Lehrerinnen, die uns viel motiviert haben. Sie haben uns nicht nur Grammatik erklärt, sondern auch viel Spaß, Dialog oder Gruppenarbeit gemacht. Dadurch war der Unterricht abwechslungsreich und nie langweilig. Besonders gut gefallen hat mir, dass wir im Unterricht viel gesprochen haben. So konnte ich schnell meine englische Fähigkeiten verbessern. Ein weiterer Vorteil war, dass ich viele Menschen aus verschiedenen Staaten kennengelernt habe. Wir alle hatten ein gemeinsames Ziel, Deutsch zu lernen. Manchmal haben wir auch zusammen gelernt und uns gegenseitig geholfen. Dadurch habe ich nicht nur die Sprache, sondern auch neue Kultur kennengelernt. Dann natürlich gab es auch Schwierigkeiten, Hausaufgabe oder Prüfung oder viele neue Worte waren manchmal angestanden. Aber ich habe gelernt, dass man Geduld haben muss, wenn man regelmäßig übt und nicht aufgibt, macht man jede Monat Fortschritte. Heute kann ich sagen, dass mein Deutsch viel besser geworden ist. Ich kann jetzt kleine Gespräche führen, Text schreiben oder Film mit Untertiteln verstehen. Ich kann sehr stolz auf meine Forschung und dankbar für die Unterstützung in der Sprachschule. Ich würde jedem empfehlen, eine Sprachschule zu besuchen, wenn man eine neue Sprache lernen möchte. Es macht Spaß, man lernt Systematik und man findet neue Freunde. Ja, das war meine Präsentation. Ich bedanke mich bei Ihnen vom ganzen Herzen für Ihre Zuhören und Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön, wunderbar. Wenn man ein Ziel hat, wenn man motiviert ist, wenn man bereit ist, also dann kann man natürlich alles lernen. Also Deutschsprache ist unser Ziel und wir haben einen Verein, German Speakers Club, und hier sprechen wir Deutsch, weil wir also deutlich gut sprechen wollen. Jetzt andere Freunde, Gurpreet und dann Aditi. Bitte schon, ja, Ihre Sprachreise. Guten Tag. Guten Tag. Ja, guten Tag, Sir. Ja, meine Sprachreise weiter noch.
Ja, gut. Hallo zusammen, mein Name ist Gurpreet Singh. Ich komme aus Indien, aber zurzeit wohne ich hier in der Schweiz mit meiner Familie. Ich möchte heute über meine Erfahrungen beim Deutschlernen erzählen. Es ist ein wichtiger Teil meines Lebens geworden, besonders weil ich in der Schweiz lebe. Meine persönliche Erfahrung: vor 2,5 Jahren bin ich von Italien in die Schweiz gezogen. Ursprünglich komme ich aus Indien und habe dort die Schule abgeschlossen. In der Schweiz habe ich angefangen, Deutsch in der Migros Clubschule zu lernen. Das war sehr teuer, aber ich habe dort viele Grundlagen gelernt. Die Lehrer und die Lehrerinnen waren sehr gut, aber es war manchmal schwierig, die Sprache nur im Unterricht zu lernen. Ich habe erkannt, wie wichtig Deutsch ist, wenn man in der Schweiz oder deutschsprachige Länder leben möchte. Dann habe ich Video von dem Konzern auf YouTube gefunden. Ihre Erklärungen zur Grammatik waren sehr einfach und verständlich. Ich suchte immer nach guten Lehrern und jetzt lerne ich bei E-Language Studios einen B1-Kurs, der mir sehr hilft. Mein Lehrer unterstützt mich sehr und ist auch ein toller Mensch. Von ihm möchte ich noch viel lernen. Situation in meinem Heimatland in Indien sprechen viele Menschen Hindi, Englisch oder regionale Sprachen. Deutsch ist dort kaum verbreitet, aber das Interesse an der Sprache wächst. Viele Menschen lernen Deutsch, weil sie in Ländern wie Deutschland, Österreich, die Schweiz oder Liechtenstein auswandern möchten, sei es für Arbeit, Studium oder andere Zwecke. Es gibt viele Sprachschulen und Institute in verschiedenen Städten, die Deutschunterricht anbieten. Deutschkenntnisse eröffnen gute Chancen für die Zukunft, deshalb ist Deutsch eine immer leichter werdende Fremdsprache in Indien und immer mehr Menschen entscheiden sich, Deutsch zu lernen. Es gibt viele Vorteile: Arbeit in Deutschland und Österreich oder Schweiz ist leichter zu finden. Leben und Verstehen von Menschen wird einfacher. Studium in Deutschland und anderen Ländern ist möglich. Kommunikation mit vielen Menschen ist leichter, wenn wir in Deutschland oder deutschlandsprachigen Ländern sind. Mehr Chancen im Beruf und im Leben. Es gibt nicht Nachteile, kann man sagen, Herausforderungen. Deutsch ist eine schwierige Sprache. Viel Zeit ist nötig, um Deutsch zu lernen. Lernen kann manchmal anstrengend sein, Sprachkurse sind oft teuer. In Indien sprechen wenige Menschen Deutsch, daher ist Üben schwierig. Meiner Meinung nach, ich finde, dass es sich lohnt, Deutsch zu lernen, auch wenn es manchmal schwer ist. Mit guter Unterstützung und Motivation kann man schnell Fortschritte machen. Deutsch öffnet mir viele Möglichkeiten in meinem Leben. Zum Schluss möchte ich mich bei allen Lehrern und Freunden bedanken, die mich auf meinem Weg unterstützen. Danke, dass ihr mir geholfen habt, Deutsch besser zu verstehen und zu sprechen. Wie sie meine Lehrer gesagt hat, dass wir müssen etwas Tipps geben. Deutsch zu lernen ist eine Herausforderung an sich. Aber mein Lehrer hat gesagt, dass es hilft, wenn man jeden Tag ein bisschen mit der Sprache in Kontakt bleibt. Natürlich muss man fleißig sein, wenn man täglich übt, kann man viel lernen und es wird mit der Zeit einfacher. Vielen lieben Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Das ist alles von meiner Seite. Danke. Wunderbar. Sie sprechen schon gut Deutsch. Ja, freut mich. Jetzt. Danke. Bitte schon. Aditi ist dran. Andere Freunde können auch ihre Hände hoch zeigen. Also ein nach dem anderen sprechen wir alle. Aditi, bist du da? Yes. Bitte.
Hallo, guten Tag, ich heiße Aditi Kumar. Heute ist über das Thema und das Thema heißt Deutsch lernen. Es ist ein wichtiges Thema für mich und wir sollten immer einige und andere Sprache lernen. Es ist sehr wichtig, wenn wir keine Sprache sprechen, dann wir haben auch viele Probleme und meine persönliche Erfahrung ist sehr wichtig, dass ich habe auch lerne Deutsch und bei Language Studio und es ist sehr einfach und es ist sehr hilfreich, es ist sehr große Weg für Geld verdienen und Arbeit zu machen und es hilft sehr und wenn wir andere Länder fahren und auch Reisen machen, dann wir brauchen viele Sprachschulen, zum Beispiel Englisch und Deutsch und Spanisch und so weiter. Und die Situation in meinem Heimatland ist, komme aus Indien. In Indien viele Menschen sprechen Hindi und auch Englisch. Aber in Indien hat viele Optionen zu anderes Sprache zu lernen und ich lerne auch online Deutsch. Und aber ich komme aus Indien und wenn ich auf dem Dorf im Dorf, man hat nicht so viel Option zu lernen und einfach zur Arbeit machen. Und es ist sehr wichtig und es gibt viele Vorteile und es macht immer glücklich, wenn man zusammen studiert und lernen viele Dinge und ich mag in Gruppe lernen und ich habe viele neue Freunde in meinen deutschen Kurse und es gibt auch Nachteile und wenn man möchte Sprache lernen, dann man hat kein Geld und sie kann nicht nehmen Unterricht. Sie haben das große Problem. Man hat ein großes Ziel, aber sie haben kein Geld für unsere Ziele. Sie haben ein großes Plan und sie denken über Sprache zu lernen, aber es ist teuer für auch arme Männer und ja, meiner Meinung nach es ist sehr wichtig, dass wir sollten immer 2 und 3 Sprachen lernen und ich kann auch ein bisschen Deutsch sprechen und wir sollten immer neue Dinge lernen. Ja, das ist alles. Vielen Dank fürs Zuhören. Ja, gut, Hallo, guten Tag, alle zusammen. Ich heiße Sima. Heute spreche ich über ein Thema und das Thema heißt Deutsch lernen, meine Erfahrungen an der Sprachschule. Ich habe Deutsch nicht in einer Sprachschule gelernt, sondern im Institut. Ich lerne zurzeit Deutsch bei eLanguage Studio und ich mache den B1-Kurs. Im Anfang war es sehr schwer, weil ich viele Wörter nicht verstanden habe. Aber Schritt für Schritt habe ich Fortschritte gemacht. Ich habe viele Videos im Internet geschaut und Apps benutzt. Im Institut gefällt mir besonders, dass wir viele Sprechen und in Gruppen arbeiten. Wir machen Dialoge, schreiben kleine Texte und hören Übungen. Das hilft mir, die Sprache besser zu verstehen.
Natürlich habe ich manchmal noch Probleme mit Grammatik und langen Texten, aber unsere Lehrer erklären die Grammatik mit vielen Beispielen und motivieren uns immer zu sprechen. Sie sind sehr freundlich und hilfsbereit. Im Institut gibt es auch Schüler aus verschiedenen Ländern. So habe ich viele neue Freunde gefunden und wir lernen voneinander. In meinem Heimatland wird Deutsch immer wichtiger, weil viele Menschen in Deutschland studieren oder arbeiten möchten. Deshalb gibt es viele Sprachschulen und Institute, in denen man Deutsch lernen kann. Meine Erfahrungen. Meine Erfahrungen im E-Language Studio Institute sind sehr positiv. Ich habe schon viel gelernt und mein Deutsch ist besser geworden. Ich möchte weiter Kurse besuchen, bis ich ganz sicher Deutsch sprechen kann. Das ist alles von meiner Seite. Vielen Dank fürs Zuhören. Ja, gut, versucht. Jetzt Asit Bankar. Ja, guten Tag zusammen. Ich heiße Ashit. Ich komme aus Maharashtra. Heute spreche ich über ein Thema Deutsch lernen. Meine Erfahrung beim Deutsch lernen. Ich lerne seit einiger Zeit Deutsch, hauptsächlich durch Online-Unterricht. Ich habe meinen Kurs bei IELTS Language Studio gemacht, woher Kirkan Saini der Lehrer war. Der Unterricht fand über aufgezeichnetes Video statt. Deshalb hatte ich bisher keine direkte Erfahrung, Deutsch mit anderen Menschen in einer echten Klasse zu lernen. Zusätzlich habe ich auch andere Plattformen genutzt, zum Beispiel Duolingo und verschiedene YouTube-Videos. Diese haben mir sehr geholfen, meine Vokabeln zu erweitern und die Grammatik besser zu verstehen. Besonders interessant finde ich, dass man beim Deutschlernen nicht nur die Sprache selbst lernt, sondern auch weil über die Deutschkultur, die Geschichte und die Menschen erfährt. Das motiviert mich sehr, weiterzumachen. Außerdem spreche ich regelmäßig auf einem YouTube-Kanal namens German Speakers Club. Dort gibt es jeden Tag ein Thema, über das wir sprechen. Das gibt mir die Möglichkeit, meine Sprachenkenntnisse praktisch zu üben und mehr Selbstvertrauen beim Sprechen zu bekommen. Insgesamt finde ich Deutschlernen sehr spannend. Es ist manchmal eine Herausforderung, aber ich merke, dass ich immer mehr Fortschritt mache und das motiviert mich, ein Ziel, die Prüfung zu erreichen. Vielen Dank fürs Hören. Hallo, guten Tag alle zusammen. Und heute spreche ich über Deutsch lernen und unsere Erfahrung. Deutsch lernen, ich finde Deutsch eine sehr wunderbar und tolle Sprache. Trotzdem, es ist manchmal schwierig. Ich finde es schwierig und habe Herausforderungen. Aber ich finde es toll und ich genieße Deutsch zu lernen jeden Tag. Und ich lerne Deutsch seit 9 Monaten und finde ich sehr gut. Und wenn wir lernen neue Sprache, wir sind nur nicht Sprache lernen, aber wir kennenlernen die Kultur, die Geschichte, die Lifestyle
und die Menschen von dem Land. Und wir können kennenlernen die Menschen auf die Welt, wenn wir lernen neue Sprache. Ich bin verbunden von E-Language Studio seit 2 Monaten und ich finde es sehr hilfreich und ich habe erlernt die Vertrauen und ich finde ich sehr leichter und wann habe ich Problem oder ich in Grammatik oder anywhere ich sehe Videos von Devkaran Sir und das erklären mir leichter und ich verstanden die Thema. So und ich habe meine Situation in unser Heimatland ist viele Jugendliche und Menschen sind lernen Deutsch und weil sie nach Deutsch fliegen und dort arbeiten und es ist sehr gut für unser Land auch. So das war alles von meiner Seite. Danke. Hallo, guten Tag, alles zusammen. Ich heiße Erich Thalod. Heutiges Thema heißt Deutsch lernen. Meine Erfahrung an der Sprachschule. Deutsch lernen ist heute sehr wichtig, weil es eine bedeutende Sprache in Europa ist, bei Arbeit und Studium hilft. Heutzutage gibt es viele deutsche Coachings, in denen man sehr gut lernen kann. Ich lerne Deutsch bei Mi Language Studio. Mein Lehrer Devkaran Seni ist gut Lehrer. Und erklärt, wir sprechen viele und machen auch Übungen. Ich finde, das ist Schritt für Schritt besser werden. Am Anfang war die Grammatik schwer, aber mir hilft der Lehrer und durch viele Übungen wurde es leichter. Die Studenten haben dort viele Vorteile. Das Studium ist kostenlos. Man kann dort sehr gut und Stammtisch lernen. Das ist alles, danke schön. Auch offline Student. Guten Tag alle zusammen. Heute möchte ich ein Thema nennen, das heißt Deutsch lernen, meine Erfahrung und der Sprachschule. Das Deutsch lernen war für mich eine spannende, aber manchmal auch schwierige Erfahrung. Hatte ich große Probleme mit der Grammatik, besonders mit den Artikels und den Fallen. Erst nenne ich Möglichkeiten. Die Lehrer haben Grammatik gut erklärt und viele Übungen gemacht. Besonders hilfreich wären die Wiederholungen und die Möglichkeiten, Fragen zu stellen. Erst nenne ich Vor- und Nachteile. Man hat eine feste Struktur und klar Lernzeit. Die Lehrer können Fragen direkt
beantwortend. Dus Gruppenarbeit spricht man mehr und hat Kontakt zu anderen Lehrenden. Nachteil: Die Kurse können teuer sein. Manchmal ist das Tempo zu schneller oder zu langsam, ja, nach Gruppe. Meine Meinung: Die Sprachschule hat mir sehr gefallen. Die Lehrer sind und Lehrerinnen und Lehrer waren freundlich und geduldig. Der Unterricht war ausdrucksreich. Wir haben nicht nur Grammatik gemacht, sondern auch viele gesprochen und gehört. Mit hat gefallen, dass wir oft in Gruppe gearbeitet haben. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Ja, gut versucht. Jetzt Prachi. Ja, hallo, guten Tag. Ich heiße Prachi Chauhan. Und mein heutiges Thema ist meine Spracherfahrung und mein Deutsch Lernreise. Das Thema ist nicht nur interessant, sondern auch wichtig für uns. Ich lerne Deutsch seit letztes Jahr und es ist auch nicht für interessant und aber auch manchmal es ist schwierig und am Anfang könnte ich nur etwas Hello und ich habe nur ein Basic Kenntnisse auf Deutsch, aber ich habe jetzt mein Bildungsgröße erledigt und jetzt möchte ich auch B2-Prüfung bestanden und ich möchte viele Tipps von Deutschlernen geben, wie zum Beispiel, es gibt viele Methoden auszuprobieren, wie zum Beispiel, ich höre deutsche Musik und ich schaue Filme und ich lese einfach Bücher und es ist auch sehr es gibt auch viele hilfreiche Apps wie zum Beispiel HelloTalk und eLanguage Studio und YouTube. Wir können auch viele YouTube-Videos sehen und dadurch können wir auch viele neue Wörter lernen. Ja, und die Situation in meinem Heimatland ist, dass es gibt viele Menschen, die nicht viel über diese Sprache wissen und das ist sehr schädlich, weil es viele Chancen in anderen Ländern gibt, aber sie sind nicht bewusst über das. Das ist nicht gut. Und es gibt viele Vorteile und Nachteile, wie zum Beispiel, es gibt etwas Vorteile. Man kann in Deutschland studieren oder arbeiten, man kann anderen Ländern Kultur lernen und man kann mit anderen verschiedenen Ländern kommunizieren und es erweitert unsere Gehirnkapazität. Es ist auch ein Vorteil. Und es gibt auch etwas Nachteile, dass es ist meisten Menschen können das nicht erkennen, weil es zu viel kostspielig ist. Und und manchmal ist die Grammatik und Wörter sehr schwierig. Ja, das war meine Präsentation. Dankeschön. Ja, sehr interessant, Prachi. Jetzt Parmeshwar. Ja, guten Tag, ich heiße Parmeshwar. Heute spreche ich über das Thema. Das Thema heißt meine Erfahrung an der Sprachschule. Ich lerne Deutsch mit eLanguage Studio. Mein Lehrer ist Devkaran Sir. eLanguage Studio ist besser dann andere Schule für Lernen Sprache, weil eLanguage Studio viele Dinge bietet, die beim Sprachlernen nützlich sind. Zum Beispiel Live-Unterricht und angenommen Unterricht, extra Klasse, Notation, Byten
Sprache und Praxis Testangebot etwas. Dankeschön alle zusammen für geben mir deine Exposite zu hören. Das ist alles. Ja, gut. Jetzt Vishnu Kumar. Hallo, guten Tag, alle zusammen. Ja, hallo, guten Tag, alle zusammen. Ich heiße Oves. Heutiges Thema ist Deutsche lernen, meine Erfahrungen an der Sprachschule. Ich besuche seit einigen Monaten eine Sprachschule in Deutschland, um meine Deutsch zu verbessern. Wir lernen nicht nur Grammatik und Wortschatz, sondern üben auch viele Sprachen hören, lesen und schreiben. Am Anfang war es für mich nicht leicht, aber die Lehrerinnen und Lehrer sind sehr freundlich und geduldig. In meiner Heimat gibt es auch Sprachkurs, aber sie sind meistens nicht so intensiv. Deshalb finde ich es hier in Deutschland viel effektiver. Vorteil oder Nachteil. Ein großer Vorteil ist, dass ich jeden Tag Deutsch hören und sprechen kann. So lerne ich nicht nur im Unterricht, sondern auch draußen im Alltag. Ein Nachteil ist, dass die Kurse manchmal teuer sind und viel Zeit brauchen. Insgesamt bin ich sehr zufrieden mit meiner Sprachschule. Ich habe nicht nur die Sprache gelernt, sondern auch viele neue Freunde gefunden. Vielen Dank. Jetzt auch offline student. Hallo, guten Tag, alle zusammen. Ich heiße Dinesh. Heute spreche ich über das Thema Deutsch lernen, meine Erfahrung an der Sprachschule. Heute ist Deutsch lernen ein großer Trend. Viele Jugendliche möchten Deutsch lernen, weil sie in Deutschland studieren oder arbeiten wollen. Auch in Indien interessieren sich viele Menschen für die deutsche Sprache. Meine persönliche Erfahrung, ich lerne seit 7 Monaten Deutsch in E-Language Studio in Jaipur. Mein Deutschlehrer ist sehr nett und freundlich. Erklärt alles langsam und klar, damit wir gut verstehen können. Situation in meiner Heimatland. In meiner Heimatland Indien. Früher haben in meiner Heimatland nur wenige Leute Deutsch gelernt, meistens nur Studenten für höher studieren. Manche Eltern schicken ihre Kinder schon früh in Sprachschule, weil Deutsch viele Chancen gibt. Ich habe viele Vorteile und Nachteile. Deutsch zu lernen hat viele Vorteile. Mit Deutsch Kenntnissen bekommt man schnell einen guten Job in Firmen, besonders IIT und Technik. Ja, aber es gibt auch Nachteile. Deutsch ist eine schwere Sprache. Viele Studenten verlieren Geduld. Meiner Meinung nach am Anfang ist es schwer, aber mit Übung wird es leichter. Wer fleißig ist, bekommt später viele Möglichkeiten im Beruf und im Leben. Ja, das